Diktate aus dem deutschen Schrifttum Alfred Brehm Der Rotschwanz Der Garten, Baum oder Waldrotschwanz verdient seine drei Namen, denn er lebt fast nur auf Bäumen. Im Walde ebenso wie im Garten. Er fehlt in keinem Lande Europas, bevorzugt ihrer Laubwaldungen wegen zwar die Ebene, meidet aber auch das Gebirge nicht und macht sich daher in jeder einigermaßen entsprechenden Gegend sesshaft. Er erscheint bei uns erst im April und verlässt uns im September. Der Gesang besteht aus zwei oder drei Strophen, die sanft und flötenartig, etwas melancholisch zwar, im Ganzen aber höchst angenehm klingen. Das Nest steht regelmäßig in hohlen Bäumen, nur ausnahmsweise in Mauer- oder Felsenlöchern, aber fast immer in einer Höhle und womöglich in einer mit engem Eingang. Es ist aus dürren Würzelchen und Helmchen unordentlich zusammengeschichtet und im Innern mit Federn ausgekleidet. Die fünf bis acht Eier, die man im Mai darin findet, sind schön blau-grün von Farbe, zuweilen auch am stumpfen Ende rot punktiert. Die zweite Brut findet im Juli statt. Das Pärchen erwählt aber jedes Mal eine andere Baumhöhlung zur Anlage des zweiten Nestes und kehrt erst im nächsten Sommer zu der früheren zurück. Der Gartenrotschwanz wird häufig im Bauer gehalten und singt hier fleißig und fasst das ganze Jahr hindurch, wird aber durch seinen ewig wiederholten Lockton Uit-Uit-Tak-Tak oft lästig. Gleichwohl hat er sich unter den Liebhabern warme Freunde erworben, die über der Zierlichkeit seiner Bewegungen und seiner Farbenschönheit den störenden Lockton vergessen. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!